Herzlich willkommen zu der Tagesschau. Heutige Themen am Donnerstagnachmittag. Winterthur, die schönste Stadt von der Schweiz. Man weiß es, aber es ist bald nicht mehr so. Anscheinend, nach Expertenmeinung, ist ein Virus im Umgang, wo die Leute infizieren und zu Zombies machen. Wir haben schon vereinzelte Fälle. Nachher kommen wir noch zu einem Interview. Dann haben wir noch ein paar Bilder. Ich weiß auch nicht mehr, was ich soll sagen. Auf jeden Fall, das Wetter ist noch verschissen. Es ist Realität. Zombies sind unter uns. Der Ursprung von dem gefährlichen Virus Panasonic ist in Winterthur. Und dort haben wir jetzt gerade ein Interview mit einem, wo als Erster einen Zombie hat können sichten. Horst Kanon, bekannter Fotograf. Wir schalten zu dir. Wie geht's dir? Ja, salut die Franzle, ja, merci vielmals für die Anfrage. Es geht mir dementsprechend gut. Ich bin ein bisschen nervös, wenn es um das Thema geht. Ich weiß nicht, wie sich das entwickelt. Auf jeden Fall passet auf und bleibt auf der Hut. So, die Tagesschau, oder? Ja. Oh Gott, na wie? Was? Das Wetter ist verschissen, das stimmt aber gar nicht. Ja, jetzt gehe ich aber gerade raus. So schön, Gottverdammt. Fertig da Fernsehen, fertig. Wollte ich nicht. Ja, komm her, wunderbar, das extra grad. So, der Lisa, Litti miteinander und herzlich willkommen zu der nächsten Folge. Ich hab gedacht, schönes Wetter, machen wir mal die Heimen etwas, oder? Im Garten draussen, frisch gemäht, alles wunderbar. Wir kommen zu meinem zweiten Überlebenstipp in der Fotografie. Machen wir das Intro. Also wunderbar. In der heutigen Folge schauen wir mal das an mit dem Objektiv. Was könnt ihr mit Objektiv machen? Für was braucht ihr welches Objektiv? Wie könnt ihr ein bisschen spielen, ein bisschen aus den Regeln tanzen? Wisst ihr, wie ich meine, oder? Wir fangen mal an. Ihr wisst, man sagt, in der Landschaftsfotografie braucht man eher so Weitwinkelobjektiv. Das heisst, man hat viele Sachen auf dem Bild. Und für Porträtaufnahmen braucht man eher so ein bisschen die Objektive mit mehr Zoom. Also weitere Brennweite, oder? Das heisst, sagen wir mal von 50 bis 85 oder sogar 100 Millimeter, oder? Und wisst ihr was? Ich habe etwas entwickelt. Wenn ihr wollt mal etwas anderes machen, man sagt ja, es sei ein Tabu, wenn man irgendwie mit einem Weitwinkel ein Porträt macht. Aber macht's mal, versucht mal so etwas. Versucht mit einem Weitwinkelobjektiv, das hat natürlich auch Verzerrungen auf der Seite, aber vielleicht könnt ihr das als Stil nutzen. Wisst ihr, was ich meine? Danke. Scheiß Flugzeug, verdammt, scheiß Flugzeug! Was ich damit will sagen, ist einfach, nutzt Die Objektiv unkonventionell. Versucht es mal aus. Nutzt auch die Verzerrung. Viele Fotografen haben das Gefühl, wenn sie eine Verzerrung auf der Seite hat, das sei ein Scheiß, das sei irgendwie ein ungutes Produkt. Das so, wisst ihr, was ich meine? Auf jeden Fall tönt das nicht normal. Was ist jetzt? Hört ihr das? Ich habe gewusst, es ist keine gute Idee, wenn wir jetzt da draußen sind. Ich muss die nicht angucken. Gottverdammt! Gottverdammt mal! Jetzt gilt's ernst. Jetzt gilt's ernst. Jetzt ist nur Spaß. Scheiße da. Scheiße da. Scheiße da. Also, ich habe gewusst, es gilt todesernst jetzt. Es ist kein Spaß mehr. Verdammte Scheiße. Der Hans-Peter. Der Hans-Peter. Er ist im Wald. Er ist im Wald. Scheiße. Er weiß von nichts. Ich muss ihn retten. Ich muss ihn retten. Gottverdammt. Scheiße, du.